Stelle, mein Herr. Ich geh rauf, komm mal. Ich? Mhm. Ich weiß nicht, das gefällt mir nicht. Da ist er. Ja, jetzt guckst Aber du nicht nicht. Dort drin, nicht dort drin, dort ist Dings drin. Lee. Kratos. Alles. Muschi. Oh nein, nicht einmal. Wetten. Das ist alles drin, Muschi. Ah, schau mal, da kommt jemand. Ah, ah. Und tschüss, ich Und bin hat's tot. nicht. Ah nein, Eine jetzt Bombe nicht. nachher abführen. Willst du nicht helfen? Nicht? Ja, nein, wollte ich nicht. Nein! So lang. Ja, Mensch, ihr nicht in den noch rein. Fick dich. Ja, sicher. Da kannst du mich also. Da macht jetzt gerade Herz. You have been slain. No kills, danke Leute. Einmal ist der Lee verreckt? Nein. Ja. Wenn ich da Assist bekomme. Für uns, mein Englisch ist genial. Look at my life, it stayed there, I will Look at my life is amazing. Give him a Hoi, lick. Hoi, hoi. Give him a lick. It tastes like raisins. Ooh, that's dirty. Motherfucker. That's very expensive. Sie. Der Blau klaue ich mir jetzt einfach. Da kannst du versuchen, ihn zu holen, aber den klaue ich dir. Ist wahr. Willst du mich für Arsch raren? Ich habe nicht einmal das Ding gebraucht. Ah, Kratos hat Blutarsch. Der Arsch, der Säckel, der. Renekton ist hier. Irgendwo weg, der Da tot. geht's ab. Ja. Renek ist OP, er ist nämlich gefeedet. Oder der Noob Irelia, der eigentlich OP wäre. Ja, gang du zuerst rein, du bist. Oh, wow, what the fuck? Ja, schau mal den Schaden an. Ich bin fast tot. Ja, der hat absolute, glaubst. Oder nicht? Ja, Rüstung und Magieresistenz, das geht gar nicht. Bringt nicht wirklich viel. Wieso? Ja, wenn sie absolut. Ah! Der ist immer noch an unserem Busch. Wir sind kommt mit, die. Die buschen uns kaputt. Ah, der nicht. So, ich mit, die bleiben in dem Fall. Oh, hier ist Lee. Ja. Schieße Bombe. Das gefällt mir nicht, Junge. Das kackt mich an. Da ist er immer noch. Oh. Er tötet die. Nicht. Wer mehr? Der Lee, Mann. Ja, kein Stich. Hey, shit, man, Motherfucker. Bam! Da kommt der Stil. Friss das. Jetzt alle Ja, weg, ja, weg, aber weg, aus weg, Stil. seine Ulti, weg, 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 die, weg, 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 die. Ja, der ist tot da unten, wenn er jetzt die Ulti einsetzt. Ja, nein, ist zu spät. 5 Sekunden lebt er nach dem Tod. Ja, unser Tower ist weg. Da geht hure komisch, lebt er nach dem Tod. Hey. Wo ist Renek? Ah, So, jetzt habe ich zweimal der crappy Umhang. Ey, shit, du siehst, bist hure strange, man, Motherfucker. Ja, der hat kein Kill, wegen dem kein Geld. Shit, Alter. Außerdem habe ich Das jetzt tiefe geht mal Level. gar nicht. Die werden mir alle mit Level Hey, 7 Irelia ist anziehen. OP, aber sie aus Top, Mann. Da im Oda. My horse is very amazing. Ich warte noch, bis ich 30 Gold habe. Schön, wenn wir nicht so lange mit schauen. Ja. Dann kommt der beide Wege runter. Ja, der ist sowieso die ganze Zeit im Ganken. Und wenn ich so ein bisschen auf SS schaue von Irelia. Nichts. Ah, mal, warte. Ah, nein, doch nicht. Das ist schon vom Alex geschrieben. Einer ist ein SS top. Oh, Weg. wow. Tschüss. Ja, aber wenn du so kurz vor dem Tod stehst, ja, es ist doch mal deine Fähigkeiten drin. Ja, jetzt sind die zwei da. Kartos von Teo, Leo, Joke! Ja, Hey, ich die bin kommen. tot. Oh Mann! Jungs. Mit dem ey Joe! Ah, fuck, hat sich rausgeflasht. Wo der Steffen da hier? Ja, der alles hat mal back, sonst bekommt er einen Power Shot an. Ja, bin ich auch Ulti. Ja, bravo, da kommt der Power Shot zu weit weg für die Ulti. Mit der Ulti musst du nachher. Er ist alle sind top. Alle sind kommt von oben. Wow! Dann klaut er's noch. Wow, der Tower da ist da hier. Aber 4 Kills für uns. Hey, ein Kill habe ich gemacht. Ich geh. Du hast mir einen Das ist geklaut strange. irgendwie. Ich weiß nicht wie, Komisch, aber du das hast habe ich noch mir nie gehabt, dass irgendwie ich Kill geklaut. bekommen. Aber die Creeps, ich muss mit denen heilen. Oh, ist das gut. Wow. Wurde der Monster Heal. 60 Leben kann ich maximal heilen. WTF, du siehst, bist verdammt strange. Ich weiß. Die sollte man reporten für die Fähigkeit. Oh, sind wir Okay. dort geklaut. Ja, logisch. Lucky enough they all retarded and stayed with low HP. Wo jemand Das sind blau, Idioten, sind nicht back gewesen. falls blau noch da ist. Schube die du! Ja, warte. Warte schnell 6 Minions für uns. Das ist 14:16 mit 2:0. Ich komme, ausser du willst blau. Jetzt darf ich nicht mehr draufschlagen, das ist nicht mehr. Ah nein, das ist nur der Minion, der so wenig Leben hat. E, B, O, P, O, P. Merci. Kannst schon denken, euer Team hat blauer Golem erwischt. Das wäre ruhig, gell? So, Stab der Zeitalter. Boom! So, Pro Minute 18 Leben, Mana auf AP. Ja, ist geil. Hexdrinker und Mercury Treads. Ja, jetzt habe ich endlich mal ein paar Items. Wah, wah, wah. Weil wir nicht surround, haben wir eh keine Chance. Jetzt habe ich keine Chance. Du dumm. Nein. Top da ist so ein Alligator. Ja, so stinkender Alligator. Ja, ich helfe mal, wenn du Lust hast. Ja, auch wenn wir ihn wahrscheinlich nicht bekommen. Mal, mal. Meine Ulti ist ready. Ja. Da nicht, natürlich. Schatz erstell. Ah, lauf doch in mein Minenfeld, du. Du Honk, kannst du das laufen? Ja, aber jetzt geht's. Ah, er kommt sogar zurück. Und er sollte weg. Mann, wer steckt den Arsch ein? Ja, Mann, das ist unglaublich. Der Slow ist Hilf unglaublich. doch, Irelia, Mann. Los, du bist schneller. Los, Zack, du hast zack. doch eine Ulti oder so, oder ist die nicht Hab ready? ich schon gebraucht. Ja, ich Ja, glaube, der der jetzt der sogar- 3 kommt der Top. No. Nein, jetzt ist der in die Base gegangen. Ja, und sie hat die Ulti Ich nicht glaub gebraucht. es nicht! Sorry. Wie kann man nochmal so lack sein? Ich kann die ja nur so blöd sein. Ja, ehrlich, so nur ein Doofbacken. Ein Dumpfbacken. Ich glaub, dann wär's heisst doch Doofbacken. Ja. So etwas anderes. Das tut mir fast gleich. Da holt ab meine Leine, ihr Pissers! Weg Ich komme da! schon, ich komme schon. Oh, die App komme schon. It let me! Oh, Top ist gegankt worden. Mal wieder. Ja, logisch. Sogar Oh, noch- Bottom kommt Dings, Tarik, Tarik. Okay, dann bieten wir da Arsch. Komm da her. Komm her und lass dich ficken. Ja, ah, da. Adios, amigo. Ja, jetzt sieht man, wenn man richtig